Dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Burgdorf. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer sind Sie? Das hier ist Wagen! Sie meinen Befehl zu widersetzen! So weit ist das also gekommen. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Ist das Feiglinge! Verräter, Versager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich! Die Generalität ist das Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält! Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert. Es hat mir jeden nur ein Widerstand in den Weg gelegt. Ich hätte gut daran getan, von Jahren alle höheren Offiziere existieren zu lassen, wie Stalin. Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein auf mich gestellt. Ganz Europa erobert. Verräter. Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden. Es wurde ein ungeheurer Verrat geübt am deutschen Volke. Aber alle diese Verräter werden bezahlen. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen. Sie werden es saufen in ihrem eigenen Blut. Bitte gerne. Jetzt beruhig dich doch. Meine Befehle sind in den Wind gesprochen. Es ist unmöglich, unter diesen Umständen zu führen. Es ist aus. Der Krieg ist verloren. Aber wenn Sie, meine Herren, glauben, dass ich deswegen Berlin verlasse, irren Sie sich gewaltig. Eher jage ich mir eine Kugel durch den Kopf. Tun Sie, was Sie wollen. Jungle fire was burning. Down the track came a hobo hiking, and he said, "Boys, I'm not turning. I'm headed for a land that's far away, beside the crystal fountains
So come with me, we'll go and see the Big Rock Candy Mountains. In the Big Rock Candy Mountains, there's a land that's fair and bright, where the handouts grow on bushes and you sleep out every night. Where the boxcars all are empty and the sun shines every day. On the birds and the bees and the cigarette trees, the lemonade springs where the bluebird sings in the Big Rock Candy Mountains. In the Big Rock Candy Mountains, all the cops have wooden legs, and the bulldogs all have rubber teeth, and the hens lay soft-boiled eggs. The farmer's trees are full of fruit, and the barns are full of hay. Oh, I'm bound to go where there ain't no snow, where the rain don't fall, the wind don't blow, in the Big Rock Candy Mountains. In the Big Rock Candy Mountains, you never change your socks, and the little streams of alcohol come a-trickling down the rocks. The brakemen have to tip their hats, and the railroad bulls are blind. There's a lake of stew and a whiskey too. You can paddle all around them in a big canoe in the Big Rock Candy Mountains. In the Big Rock Candy Mountains, the jails are made of tin, and you can walk right out again as soon as you are in. There ain't no short-handled shovels, no axes, saws, or picks. I'm a-going to stay where you sleep all day, where they hung the Turk that invented work in the Big Rock Candy Mountains. I'll see you all this coming fall in the Big Rock Candy Mountains.